Wie geht's da auf jetzt? Warte mal. Ja, Ingersberg ist abgesagt. Rafa, von Rient Richtung Glockner geht schon. Jawohl. Ja, hübsche steile Sau, muss ich so sagen. Ja. Aber es hilft nicht. Es wurde gleich. Langen Gang rein, haben sie gesagt. Und treten. Genau. Und Kinder haben aber gesagt, Beine. Jetzt kann ich mich auch aus, um was da geht. Ja, jetzt weißt du, um was geht. Und jetzt wird nochmal kurz geschlafen, dass du richtig Energie tanken kannst und dann am Glocken aufzischen kannst. Jawohl. Treten.